Hallo und herzlich willkommen bei Bolt Sports Tech. Es freut mich wie immer, dass ihr eingeschaltet habt. Eine der beliebtesten Uhren von Coros ist definitiv die Pace 2. Bekommt man für wenig Geld eine super leichte, sehr solide Sportuhr mit ausreichend Trainingsfunktionen. Jetzt setzt der amerikanische Hersteller einen drauf und schickt den Nachfolger mit einigen Verbesserungen ins Rennen. Ob die Uhr alle Versprechen halten kann, das habe ich für euch getestet und deshalb würde ich sagen, verlieren wir keine Zeit und legen wir los. Grundsätzlich gibt es die Uhr in 5 verschiedenen Ausführungen. In Schwarz und Weiß, entweder mit Silikonband oder Nylonband und einer roten Variante, der sogenannten Track Edition, die aktuell aber noch nicht verfügbar ist. Vom Formfaktor her hat sich bei der Pace 3 nicht viel getan. Das Gehäuse hat einen Durchmesser von 41,9 mm und ist 13 mm dünn. Es gibt ein transflektives Display, das in einer Auflösung von 240 x 240 Pixel auflöst. Das Gehäuse ist aus einem faserverstärkten Polymer oder sagen wir einfach Kunststoff dazu. Das hört sich zwar vielleicht im ersten Moment negativ an, aber genau das ist der Grund, warum die Uhr auch ultra leicht ist. So bringt sie mit dem Silikonband, das ich habe, 39 Gramm auf die Waage und mit dem Nylonband 30 Gramm. Die Bänder sind, wie bereits erwähnt, aus Silikon oder Nylon, haben eine Breite von 22 mm und die Silikonbänder haben so einen Schnellverschluss. Die Uhr hat an der Seite 2 Tasten. Die obere Taste ist auch eine Krone, mit der ich durch das Menü scrollen kann. Rauf und runter, das geht wunderbar. Man hat da so ein kleines haptisches Feedback und ich kann sie auch drücken, wenn ich in ein Menü hineingehen möchte, beziehungsweise die Taste rechts unten, wenn ich wieder rausgehen möchte, bin ich ganz draußen, kann ich hier zu meinen Aktivitäten kommen. Wenn ich die Taste rechts unten gedrückt halte, komme ich in so ein Ringmenü, wo ich dann ebenfalls Funktionen finde. Welche Neuerungen hat die Pace 3? In erster Linie hat die Uhr einen neuen Herzfrequenzmesser. Dieser soll genauer sein und kann jetzt neben dem Puls auch den Blutsauerstoff messen. Ein Feature, das bis jetzt nur Mid- oder High-End-Sportuhren haben, ist die Unterstützung von Dualband bzw. Multiband-GPS. Jetzt nicht mehr, denn das bietet die Pace 3 ebenfalls und hat somit den Goldstandard der GPS-Messung. Es ist aber auch immer entscheidend, wie gut der Hersteller dies umsetzt und ob Coros das gut gemacht hat, das zeige ich euch dann später. Zwar nicht neu, aber auch die Akkulaufzeiten haben sich verbessert. So schafft die Uhr jetzt dann im Smartwatch-Modus 24 Tage, im Standard-GPS-Modus bis zu 38 Stunden. Habe ich alle Systeme aktiviert, schafft die Uhr 25 Stunden und im Dualband-Modus 15 Stunden. Die 24 Tage sind für mich persönlich etwas zu hoch gepokert. Ich glaube, die schafft man wirklich nur, wenn man die Uhr rein als Smartwatch verwendet. Ob das jetzt Sinn und Zweck der Sache ist, weiß ich nicht. Aber Workouts oder so darf man damit nicht machen. Da schafft man definitiv die 24 Stunden nicht. Bei meiner Nutzung, das sind in der Woche ca. 3 Stunden GPS-Aktivitäten und 2 Stunden Nicht-GPS-Aktivitäten, sollte ich die Uhr ca. alle 12 bis 14 Tage aufladen müssen. Ich habe die Uhr eigentlich immer im Dualband-Modus betrieben. Da habe ich circa bei einer Stunde Aktivität 6% Akku verloren. Das würde bedeuten, dass ich circa auf 16,7 Stunden maximale Akkulaufzeit kommen würde. Hier performt die Uhr sogar besser als die offiziellen Angaben von Coros. Ebenso neu ist der Touchscreen, das gab es bei der Pace 2 nicht. Ich bin zwar ein Fan der Knopfbedienung, finde aber, dass das eine willkommene Neuerung ist und somit hat jeder die Freiheit, die Uhr zu bedienen, je nachdem, wie seine Vorlieben sind. Und wenn wir schon beim Display sind, das ist ebenfalls neu, das bietet mir eine bessere Hintergrundbeleuchtung und stärkere Kontrastwerte. Was die Konnektivität betrifft, habe ich eine gute und eine schlechte Nachricht. Die schlechte zuerst, die ANT Plus Unterstützung fällt mit der Pace 3 weg. Jegliche Bluetooth-Sensoren werden natürlich nach wie vor unterstützt. Was aber dazugekommen ist, ist Wi-Fi. Somit habt ihr die Möglichkeit, eure Uhr mit dem WLAN zu verbinden und somit können dann Software-Updates etc. schneller und direkt auf die Uhr geladen werden. Beim Speicher stehen mir 4 GB zur Verfügung. Diese kann ich dann für MP3s benutzen, die ich mir auf die Uhr laden kann. Streaming-Dienste wie Spotify und Konsorten werden leider nicht unterstützt.
Aber ja, zum Musik hören würde ich mir die Uhr jetzt dann primär nicht kaufen. Auf der Pace 3 findet man jetzt auch neue Sportprofile. Mittlerweile sind es, ich glaube, über 20 Stück und neu dazugekommen sind unter anderem Trailrunning und Wandern bzw. Snowboarden und Skifahren. Nicht ganz neu, aber dennoch erwähnenswert. Ich kann mir Routen auf die Uhr laden und diesen folgen, und zwar funktioniert das über die Brotkrümel-Navigation. Das Ganze ist mit dem Frühjahrsupdate auf die Pace 2 gekommen und mir war wichtig zu erwähnen, dass das auf der Pace 3 ebenfalls möglich ist. Es gibt auch jetzt die Möglichkeit, neben den ganzen vorgefertigten Watchfaces euch eigene zu erstellen. Hier könnt ihr euch das Hintergrundbild aussuchen bzw. die Datenfelder und euch ein Watchface erstellen, so wie es euch gefällt. Und neben diesen ganzen Neuerungen bekommt ihr Dutzende weitere Funktionen mit der Uhr. Es werden eure täglichen Aktivitätskalorien berechnet, eure Trainingszeit wird dargestellt, genauso werden eure Schritte gezählt sowie die Stockwerke, eure Lauffitness wird berechnet, man sieht die Trainingsbelastung sowie den Trainingsstatus, es wird eure Erholungszeit berechnet, die Herzfrequenz wird gemessen, der Schlaf wird aufgezeichnet, ihr könnt euch Trainingspläne über die Seite von Coros auf die Uhr laden und. Darüber hinaus sind diverse Sensoren in der Uhr verbaut, wie zum Beispiel ein Barometer, ein Accelerometer, ein Kompass, ein Gyroskop oder ein Thermometer. Bereits bei meinem Ersteindruckvideo konnte mich die optische Pulsmessung zumindest beim Laufen überzeugen. Hier noch einmal zur Erinnerung, so hat das Ganze ausgeschaut. Also wirklich eine starke Leistung. Ob sich dieses Ergebnis aber fortgesetzt hat, das schauen wir uns jetzt gemeinsam an. Zumindest was das Laufen betrifft, kann ich sagen, ja, das hat es. Die Uhr hat mich beim Laufen eigentlich immer überzeugt, egal ob ich konstant gelaufen bin oder ob es irgendwelche schnellen Pulsanstiege gegeben hat. Die Pace 3 hat den Herzschlag eigentlich immer sofort korrekt erkannt. Ich persönlich glaube einfach, dass das geringe Gewicht kombiniert mit dem neuen verbesserten Sensor hier die Hauptgründe für das sehr, sehr gute Ergebnis sein dürften. Beim Radfahren ist es für optische Sensoren immer schwieriger. Durch das Anspannen des Arms und die dauernde Erschütterung kann es ja durchaus leicht zu Fehlmessungen kommen. Aber auch hier konnte mich die Pace 3 überzeugen. Bei meinem Beispiel hier hat die Uhr zwar anfangs ein bisschen Probleme, aber nach ein paar Minuten wurde dann der Puls korrekt erkannt und ja, die Messung hat dann auch tadellos geklappt, obwohl ich hier im wahrsten Sinne des Wortes über Stock und Stein gefahren bin. Das Krafttraining ist für die optische Messung immer die größte Herausforderung. Das war es schon immer und das wird es wahrscheinlich auch immer sein. Und auch die Pace 3 muss ja kämpfen. Sie erkennt zwar den allgemeinen Pulstrend, kann aber die schnellen Abstiege der Frequenz zwischen den Übungssätzen nicht erkennen. Größere Ausreißer gibt es zumindest nicht. Man muss aber auch dazu sagen, dass die Pace 3 wahrscheinlich nicht für Kraftsport gekauft wird. Schauen wir uns mal die GPS-Messung an. Ich hatte die Uhr immer im Dualband-Modus, das ist zwar nicht am akkuschonendsten, aber die Messung ist dann auch entsprechend genauer. Bei freier Sicht gab es zwischen der Epix Pro, die meiner Meinung nach die beste GPS-Messung aktuell am Markt hat, und der Pace 3 kaum irgendwelche Unterschiede. Wenn man hier hereinzoomt, hier sieht man das Ganze wunderbar, beide teilweise auf einer Linie, also das hat wirklich sehr gut geklappt, auch die Straßenseite erkennt man gut, alles wunderbar. Unter freiem Himmel ist die Messung natürlich einfach, viel spannender wird es im dichten Wald, aber auch hier kann man wirklich nicht sagen. Hier ja, sieht man vielleicht, dass die Signale ein bisschen auseinanderdriften, aber später dann wieder zusammenfinden, alles auf einer Linie, also hier sind sich beide Uhren sehr einig. Ja, hier gibt es eigentlich nichts zum Beanstanden. Hier hat die Pace 3 wieder sehr gute Arbeit geleistet. Also die Pace 2 ist schon eine tolle Einsteigeruhr. Aber dass Coros mit der Pace 3 so einen draufsetzt, hätte ich mir nicht gedacht. Ich bin sehr angetan und ich traue mich behaupten, dass man für 249 Euro keine Uhr bekommt, die so ein gutes Preis-Leistungs-Verhältnis hat. Aber jetzt seid ihr gefragt, wie gut gefällt euch die Pace 3? Habt ihr vor, sie euch zu holen oder habt ihr sie eventuell schon bestellt? Schreibt es mir in die Kommentare oder kommt in meine Telegram-Gruppe und wir plaudern darüber. Ich würde mich über ein Like und ein Abo freuen, denn dann verpasst ihr auch zukünftig meine Inhalte nicht bzw. unterstützt ihr dann auch meinen Kanal. In diesem Sinne sage ich herzlichen Dank fürs Zuschauen, bleibt großartig und bis zum nächsten Mal.